Hallo und einen schönen guten Tag. Wer aufmerksam durch unseren Shop geschaut hat, hat vielleicht gesehen, dass wir was Neues im Angebot haben. Und zwar diese Klemmen von der Firma Wago. Die haben wir jetzt mit im Shop drin für den Anschluss. So, mit das Leser lesen. Für den Anschluss vom Häusler-Modul, für alle, die nicht löten wollen, können oder keinen Adapter wollen. Und ich würde euch heute mal zeigen, wie wir die zum Anschluss verwenden können. Einmal für die, die ein bisschen Elektrowerkzeug haben, sprich einen Seitenschneider und was zum Abisolieren oder halt mit Haushaltsmitteln, sage ich mal, ein Cuttermesser und eine Schere, sollte das genauso gut funktionieren. Ihr kennt es aus dem Wiki. Für den Anschluss vom Modul benötigen wir natürlich das Modul selber. Und von diesen Litzen brauchen wir nur 3. Die grüne brauchen wir nicht. Wir brauchen bloß die weiße für den Bus. Drüben die weiße für den Bus, die rote für die Spannungsversorgung und die braune für die Masse. Die Kabel finden wir natürlich hier im Kabelbaum alle wieder. Und zwar bei den X-Trans Kabelbäumen. Ich habe jetzt mal einen von einer IQ-Serie, also von den ganz neuen genommen. Ihr seht, da ist der zusätzliche Stecker nicht mehr da. Was der ganze Grund ist, warum das jetzt auf die Art gelöst werden kann. Und hier sehen wir auffällig beim X-Trans die gelbe Litze fürs Dauer Plus. Dann sehen wir eine dicke schwarze Litze für die Masseverbindung und dann ganz viele grüne, und eine von diesen grünen muss ja irgendwie der Bus sein. Als Anhaltspunkt, das Bussignal geht immer in den Stecker für die CAN-Bus-Box. Das ist der. Und diese grüne Litze geht auch in den Radiostecker, und wenn wir danach gucken, ist das natürlich auch der richtige Pin hier an der Stelle. Der grüne, das heißt, diese Leitung ist unsere Busleitung. Wie stellen wir das Ganze nun an? Ich fange mal an mit der Haushaltsvariante. Nehmen uns einfach eine Schere. Ich würde die Busleitung halbwegs mittig drin, einmal durchschneiden. Und dann nehme ich mein Cuttermesser, vorsichtig schneiden. Ich würde sagen, so knapper Zentimeter ist es, dann rollt man hier ein bisschen über die Klinge. Und dann haben wir es schon abisoliert. Und das gleiche machen wir auch mit dem anderen Ende. Drüber ziehen. Dann haben wir es schon. Es bietet sich immer an, die Litzen dann ein bisschen zu verdrillen. Diese hier auch. Sehe ich gerade, ich habe sie gerade ein bisschen sehr geschnitten. Und dann nehmen wir uns auch schon die Busleitung und die auf die gleiche Art und Weise abisolieren. Dann würde ich sie mit der Litze hier verdrillen. Ich hoffe, das kann man ein bisschen sehen, dass die jetzt verdreht sind. Und dann nehme ich mir die erste Vakuumklemme. Bei den Vakuumklemmen ist es ganz einfach, man klappt hier einfach nur links und rechts nach oben. Dann führt man die Litze ein. Wer von der Seite rein guckt, sieht auch, bis wo der Anschlag geht. Deckel zu. Dann von der anderen Seite Busleitung rein bis zu dem kleinen Anschlag, der sich befindet. Und dann war es das auch. Kleine Probe, hält wunderbar. So geht's auf die einfache Variante. Ich hoffe, dass der Fokus stimmt. Das Ganze funktioniert natürlich auch bei den großen Litzen. Dann nehme ich jetzt einfach die Masse, entschuldigt bitte. Die Masse ist es nicht, das Dauer Plus. Einmal durchgeschnitten. Okay, das wird knapp 1 Zentimeter. Bisschen rollen, ich hoffe, das kann man ein bisschen sehen. Die Isolierung abgezogen. Andere Höhe dazu. Gleiches Spiel. Jetzt ein bisschen verdrehen. Diese Litze ebenso. Natürlich die Vakuumklemme. Jetzt brauchen wir natürlich hier noch das Plus dazu, also die rote Litze. So, die mache ich ein bisschen länger. Bündig liegen. Auch wieder schön verdrillen. Hier hineinschieben.
Fügen dann bestimmt mal ein Bild aus der Nähe rein. Das erste Kabel. Dann das zweite hier dazu. Sieht man wieder, wenn man es nicht richtig verdrillt hat, geht es nicht so richtig rein. So, eine Zugprobe, passt. Und jetzt noch als letztes nehme ich mal die Version mit dem was Richtigen. Einmal durchgeschnitten. Isoliert. So geht es natürlich ein bisschen schneller. Isoliert. Hier nehme ich mir wieder das Braune, ein bisschen länger. Schwarze Litze dazu. Eine Runde verteilen. Vakuumklammer dazu. Zack. Die erste. Zweite Seite. Dann fertig. Und schon wäre das erste Modul hier angeschlossen. Wer mich kennt, weiß, dass ich das Ganze dann immer noch ein bisschen schön mache. Das heißt, ich würde mir jetzt an der Stelle noch ein bisschen von dem Textilklebeband nehmen und einfach zur Sicherheit das Ganze ein bisschen zusammenbinden. So. Und dann könnte man natürlich auch die Kabel hier immer noch zusammenfassen. Zum Beispiel so. Seht ihr, ich habe nicht so auf die Kabellängen geachtet. Das hätte ich so ein bisschen schöner gemacht. So. Da hätten wir auch Kanäle fest. Beim Textilklebeband habt ihr vielleicht aufgepasst, das klebt am besten mal auf sich selber. So wird es jetzt fertig und könnte eingebaut werden. Ich wünsche euch viel Spaß. Link zu den Klemmen ist in der Beschreibung, im Wiki, wie auch immer. Viel Erfolg!